Hoi zusammen! Oder ich habe gesündigt, wieder einmal. Und zwar habt ihr vielleicht auf Instagram schon das ein oder andere Foto gesehen, wo ich so die hure geilen Liquid Lipsticks drauf habe. Und ja, ich habe tatsächlich mir die bestellt bei Jeffree Star Cosmetics. Als das Päckchen ist gekommen, habe ich mich hure gefreut, weil das ist das erste Mal gewesen, wo so wirklich hochwertige, gute Liquid Lipsticks mir gegönnt habe. Und ich bin natürlich nachher sehr nervös gewesen, als ich die ausgepackt habe. Sie sind natürlich jetzt schon ausgepackt, wie ihr schon gesagt habt, habe ich sie eben auch schon ein paar Mal verwendet. Ich habe tatsächlich drei Stück habe ich gekauft. Zwei davon sind aus der gängigen Linie. Eins ist aus der Weihnachts Edition. Also mit dieser Karte ist das Ganze gekommen. Also, ich weiß ja nicht, aber egal, sieht ein bisschen speziell aus. Sonst sieht man auch ein bisschen anders mit den, also ja, langen, pinkigen Haaren, ist keine Perücke. Ich auf jeden Fall, ja, habe ich die jetzt schon ein paar, also die zwei habe ich vor allem schon ein paar Mal getragen. Den habe ich schon mal aufgetragen. Ich bin der Meinung, eigentlich sollte ja der hier aus der Weihnachtscollection sein. Also warum werdet ihr es auch gerade sehen? Ich meine, es ist schon die Farbe, es ist goldig, oder? Es ist wirklich goldig. Ja, ich würde sagen, wir machen jetzt da mal ein paar Swatches. Und fangen wir mit der Weihnachtscollection an. Ich finde die Farbe hure geil, muss ich sagen. Es ist so ein bisschen graustichig. Sorry, ich bin ein bisschen verkältet. Ich habe noch Gloss auf den Lippen, merke ich gerade. Damit die Lippen schön weich sind, wisst ihr. Also, ja, so dazu sagen. Es kommt sehr, sehr viel Produkt raus. Also wirklich jede Menge. Jetzt geht hier bei dem hier. Ich muss aber bei dem auch sagen, ich finde, er deckt nicht hure geil. Also er ist am Anfang auch hure flüssig. Der geht jetzt noch. Ja, der schmeckt jetzt noch gut. Der ist jetzt auch flüssig am Anfang. Ja, ich bin so nicht so hure. Normalerweise habe ich nicht mehr Zeit, um Liquid Lipstick aufzutragen. Aber also die Farbe ist der Hammer. Aber ich bin der Meinung, ja, er deckt nicht. Es gibt so ein leichtes Ombre in die Lippen. Also wirklich aussen nachher eigentlich ganz schön. Und gegen innen wirkt er dann so ein bisschen hautfarbiger. Es ist eigentlich ist okay, wenn man aber wirklich komplett, ja, will, fest drauf haben, dass es wirklich nicht durchscheint, muss ein paar Schichten drüber gehen. Und ja, er wird so ein bisschen klebrig. Er trocknet zwar, aber er wird so ein bisschen klebrig irgendwie. Stört aber auch nicht weiter, weil dafür haben sie umso besser. Das ist der hier. Sagittarius heisst der, oder Sagittarius, ich habe keine Ahnung, wie man es ausspricht. Von der Farbe her bin ich mega Fan, muss ich sagen. Finde ich hure geil. So, jetzt probiere ich das abzumachen. Ist ein bisschen schwieriger. Ich bin Lipgloss. Aber sie haben wirklich hure gut. Kommen wir zu dem, was ich eigentlich finde, gehört in die Weihnachts-Collection, zum Goldigen. Der heisst Pussy Whipped. Ja, sehr spezieller Name. Und also auch hier, es kommt mega viel Produkt raus. Und das schmeckt einfach so dermassen chemisch. Also, es tut mir leid, aber es ist schon fast ein bisschen widerlich. So. So. Dafür trägt er auch hure schön auf. Uah, ich sehe aus wie eine Weihnachtskugel. Aber auch Weihnachten schon durch ist. Also ich muss sagen, er gefällt mir. Ich lade jetzt auch drauf. Der hier swatche ich nur noch auf der Hand. Der heisst No Tea No Shade. Das war der erste, den ich ausprobiert habe, den ich jetzt bekommen habe. Und der schmeckt auch ziemlich chemisch, muss ich darum ehrlich gesagt sagen. Aber ja, also die Farbe ist der Hammer. Also die Farbe ist wirklich hure geil. Und es deckt auch schön. Und bei denen und auch bei dem, was ich auf der Lippe habe, habe ich ein bisschen trocknen. So ein bisschen geriebt. Ja? Dann kommen die Shimmer Metallic Partikel, die jetzt mega in sind, ein bisschen mehr raus. Das war jetzt noch ein bisschen sehr feucht. Ich habe diesen hier mitgenommen für einen Live-Test. Und zwar bin ich mit Papi Burger essen. Und ja, schaut mal selber. Schaut selber. Ihr seht, also sie haben sehr, sehr gut. Auf der Hand habe ich jetzt zwar recht gut abgebracht, das liegt aber wahrscheinlich daran, dass ich vorher meine Hände eingecremt habe, was natürlich nicht immer optimal ist. Aber auch hier, also nix. Also sie sind sehr kussecht, was natürlich auch der Hammer ist. Das muss man knutschen, yay. Ja. Sie sind nicht ganz so günstig, man kommt sie online über, sie müssen auch hierher geschippt werden. Sie kosten pro Stück 18 $. Ja, sie sind umgerechnet knapp 20 Franken. So wie auch knapp 20 $. Und Shipping kostet nochmal, glaub ich, etwas über 8 $. Also alles in allem, ja, sie sind ordentlich. Aber dafür muss ich auch sagen, die Qualität von denen ist wirklich hure geil. Ich bin mega Fan und also, gerade vor allem der hat es mir mega angetan. Der ist halt so ein bisschen alltäglicher. Ja, und der, den ich jetzt getroffen habe, ist halt wirklich mehr so ein bisschen zum Feiern. Man fällt halt sehr auf, so ein bisschen zum Party machen und so. Aber ich bin super begeistert. Also, ausser dass ich nachher mehr stinke, das finde ich ein bisschen scheisse. Aber sonst, geil. Ja, das wär's gsi mit den Jeffree Star Cosmetics Liquid Lipsticks. Schreibt mal in die Kommentare, ob ihr auch schon mal von denen gekauft habt oder allgemein von Jeffree Star Cosmetics Produkten. Oder ob ihr andere Liquid Lipsticks habt, die ihr genauso feiert, beziehungsweise wo ihr auch wisst, sie haben so gut wie die, obwohl die sind ja wirklich mega... Ja, die kann man wirklich, also man kann es wirklich einen Tag drauf lassen, ist kein Problem. Der hier ein bisschen weniger lang, den muss man eher öfters mal nachtragen, aber das ist eigentlich nichts auszusetzen. Ja, und wenn euch das Video gefallen hat, oder wenn ihr findet so, yay, ich will es unterstützen, weil Karma, dann geben wir einen Daumen gegen oben. Vergesst nicht zu abonnieren oder das Glöckchen vor allem anzuschauen, dass ihr wirklich nichts mehr verpasst von mir. Und ja, dann würde ich sagen, ich habe noch ein bisschen Freude an denen. Und dann sehen wir uns das nächste Mal. Tschüss!